Willkommen zu einem neuen Video des Teilekanals. Nun, ich habe ein kurzes Video aufgenommen, das ich sehr interessant finde. Ich habe bereits einige Videos aufgenommen, um die Teile zu überprüfen. Auch wenn sie neu sind, bevor sie in das Fahrzeug eingebaut werden. Hier wir haben einen Ford Focus gebracht. Das Fahrzeug hatte Probleme mit dem linken hinteren Bremssattel, da war er festgefressen und bremste nicht gut. Also was er getan hat, war einen neuen zu kaufen. Er hat ihn eingebaut. Aber der Fahrzeug, mit dem neuen Sattel, mit der Handbremse hat er auch nicht gebremst. Schau mal, das ist der Sattel. Der Besitzer hat ihn uns gebracht, wie gesagt, schon eingebaut. Er hat ihn gewechselt. Er hat da draußen etliche Anleitungen gesehen im Internet zum Wechseln und hat es gewechselt. Na, da haben wir es. Die Handbremse ist locker, wie Sie sehen können. Das wäre das Handbremsseil. Jetzt ist es locker, wenn Sie es bewegen. Schauen Sie. Dort Sie werden sehen, dass wir diese Kurbel bewegen, und das ist der Weg, den das Feststellbremskabel machen würde, und das würde dazu führen, dass die Scheibe blockiert wird und es sollte bremsen, weil diese Bewegung den Kolben gegen die Bremsbeläge drücken würde. Dieses ist neu. Wie gesagt, es wurde geändert und dann hat der Besitzer nicht erklärt, warum das Fahrzeug nicht getan hat. Stopp mit angezogener Handbremse. Schau her, wie gesagt. Die Handbremse ist gelöst, und jetzt ziehe ich die Handbremse an diesem 2003er Ford Focus. Jetzt ziehen wir den Handbremshebel hoch und schon wäre das Seil gespannt. Handbremse. Und das sollte die Hinterräder blockieren. Aber Sie werden sehen, dass die Kurbel trotz dessen und da die Handbremse in ihrer maximalen Position ist, Sie sehen, dass die Kurbel an die Grenze kommt und nicht mehr angezogen werden kann. Aber sie ist immer noch da. Ohne das linke Hinterrad zu bremsen, werden Sie sehen, dass es sich leicht und problemlos von Hand bewegen lässt. Deshalb sage ich Ihnen, dass Sie die Teile überprüfen müssen. Auch wenn sie neu sind, wie in diesem Fall, bevor Sie sie einbauen. Der Bremssattel hatte einen Werksfehler. Schau mal, da ist er. Sie sehen, wenn Sie den Bremssattelgriff drücken, sollte sich der Kolben bewegen. Okay? Der Kolben sollte herauskommen. Und wenn Sie den Griff loslassen, sollte er sich nach innen zurückziehen. Aber wie Sie sehen können, tut er das nicht. Dieser Bremssattel ist neu, aber er kommt ab Werk defekt. Also funktioniert dieser Bremssattel nicht und müsste zurückgeschickt werden. Aber hier ist natürlich das Problem, dass es bei diesem Fahrzeug nicht nötig war, den Bremssattel zu wechseln. Das erkläre ich Ihnen. Das Problem, das dieses Fahrzeug hatte, der Fehler, der hatte, war, dass sich der linke hintere Bremssattel, den das Fahrzeug hatte, aufgrund von Schmutz festgesetzt hatte. Und das Einzige, was wir tun mussten, war, ihn mit Öl zu schmieren, damit er würde entriegeln. Und wieder in das Fahrzeug einbauen, dann die Handbremse anziehen und mehrmals hintereinander entfernen, damit sie die festsitzenden Teile gut schmiert und der Bremssattel wieder richtig funktioniert. Da sieht man, dass er schon angezogen ist. Der älter aussieht, ist derjenige, der das Fahrzeug hatte. Das war der Bremssattel, der hat der Besitzer